In einem verlassenen Zimmer Fenster, bunte Blumen beten, eine Orgel spielt herein. Schatten tanzen an Tapeten, wunderlich ein toller Rhein. Lichterloh die Büsche wehen, und ein Schwarm von Mücken schwingt. Fern im Acker Sensen mähen, und ein altes Wasser sinkt. Wessen Atem kommt mich kosen? Schwalben irre Zeichen ziehen, leise fließt im Grenzenlosen dort das goldne Waldland hin. Flammen flackern in den Beeten, wirr verzückt der tolle Rhein an den gelblichen Tapeten. Jemand schaut zur Tür herein. Weihrauch duftet süß und Birne, und es dämmern Glas und Truh. Langsam beugt die heiße Stirne sich den weißen Sternen zu. Ende von In einem verlassenen Zimmer Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Ich bin nicht mehr Tokens. Ich bin nicht mehr Dank, dass sie eine starke Marie aufmeldet sind. Und das ist eine starke Marie, und der dritte Lied,